Hello friends, today we are going to discuss regarding the modal verb. Okay, in this video we will see what is modal verb, what's in modal verbal, what is modal verb. Modal verb, also known as a modal helping verbs. Verbs are basically used to express the action of necessity or possibility. In German, there are 6 modal verbs: dürfen, können, mögen, müssen, sollen, wollen. Okay, so first three, that is dürfen, können, morgen, shows possibilities, and müssen, sollen, wollen shows necessity. Müssen means have or to must. For example, ich muss morgen arbeiten. I have to work tomorrow. I must work tomorrow. Dürfen, allow to, may. Here, darf man nicht rauchen. One is not allowed to smoke here. Means no one is allowed here to smoke. Können. Können, to able to or can. Maria kann sehr gut backen. Next modal verb is sollen. Sollen means should. Lisa soll zu Hause bleiben. Sie ist krank. Lisa should stay at home. She is unwell. Next is wollen. Wollen means want to. Want to. Eric will seine Freundin heiraten. Means Eric wanted to marry with her girlfriend. Wollen, want to. Eric will seine Freundin heiraten. Eric wants to marry with his girlfriend. Next is Morgan. Morgan means to like. Ich mag Tee trinken. I like to drink tea. Ich mag Tee trinken. Means Morgan means to like. Next modal verb is möchten, would like. Ich möchte eine Tee. Ich möchte eine Tee. Now, see, müssen, ich muss morgen arbeiten. Dürfen, hier darf man nicht rauchen. Können, Maria kann sehr gut backen. Sollen, Lisa soll zu Hause bleiben. Wollen, Eric will seine Freundin heiraten. Morgen, ich mag Tee trinken. So, this example already we have seen above. We have already this example above. Okay. So, these are the 6 modal verbs. Müssen, dürfen, können, sollen, wollen, morgen. Now, how we have to conjugate these verbs with the subject? If we talk about the subject, ich, du, sie, es, wir, ihr, sie, then how you have to conjugate that verb? For example, see, can, können, must, müssen, should, sollen, to want, wollen, to be allowed, dürfen, to need, möchten. To need or to like, möchten. So, if the subject is ich, then modal verb können will be form ich kann, ich muss, ich soll, ich will, ich darf, ich möchte. Likewise, this modal verb können will be conjugated with the ich. Okay. If the subject is du, du kannst, du musst, du sollt, du willst, du darfst, du musstest. Okay. So, according to subject, the form of the modal verb will be changed. Okay. So, if the modal verb, if the subject is er, sie, es, then let us see. Er, sie, es. Er kann, er muss, er soll, er will, er darf, er möchte. Sie kann, sie muss, sie soll, sie will, sie darf, sie möchte. Es kann,
es muss, es soll, es will, es darf, es most. If suppose the subject is wir, then wir können, wir müssen, wir sollen, wir wollen, wir dürfen, wir mussten. Okay. Now, if suppose the subject is ihr, then how you will conjugate that modal verb? Can, must, should, to want, to be allowed, to be, to need, or to like. Okay. For example, see, ihr konnte, ihr musst, ihr sollte, ihr wollte, ihr durf, ihr musste. Okay. So according to subject, the form of the modal verb will be changed. See, sie können, sie müssen, sie sollen, sie wollen, sie dürfen, sie mussten. Okay. So with the help of this table, we can understand that according to subject, the modal verb will be conjugated in a different manners. If the subject is ich, then ich kann. If the subject is du, then du kannst. If the subject is sie ist, then kann. If the subject is wir, then wir können. If the subject is ihr, then ihr konnt. If the subject is sie, then können. So according to subject, the modal verb will be active. Now see, rules. When you construct the sentence with the modal verb, you have to construct the sentence in this manner. First you have to take subject, after subject you have to take modal verb, then object, and then second verb of the sentence. Okay. For example, ich muss Deutsch lernen. See, ich muss Deutsch lernen. I must learn German. Wir dürfen Bücher lesen. Wir dürfen Bücher lesen. Now see, when you are constructing the sentence in with the modal verb, then see the structure of the sentence. Subject plus modal verb plus object plus second verb. Okay. So modal verb always take the second position in the sentence. Okay. Beispiel. Können. Wir können spielen. Ich kann gut singen. Du kannst tanzen. Sie können Auto fahren. Kannst du mir helfen? Wollen. Next modal verb wollen. Wir wollen Wein trinken. Ich will schlafen. Ich will nicht umsichern. Third, dürfen. Ich darf keinen Kaffee trinken. Linda darf Musik machen. Man darf hier nicht fotografieren. Sie dürfen hier nicht rauchen. 4. Müssen. Ich muss jetzt gehen. Muss am Wochenende arbeiten. Ich muss für den Mathetests lernen. Wir müssen früh aufstehen. 5. Sollen. Sollen means should. Sie sollen mehr Sport schreiben. Wir sollen Aspirin nehmen. Ich soll keine Schokolade essen. Verb 6. Morgen. Ich mag Pizza. Wir mögen Schokolade. Next verb. Mussten. Wir mussten einen neuen Auto kaufen. Ich musste viele Pizza essen. Musste arbeiten. Okay. So this is the video about the modal verb. See that table properly, means how you have to conjugate modal verb with the subject. That is very important point. Okay. Once you understand how to conjugate with the subject, then there will be no difficulty. Okay. Thank you.